Teil 1. Sie hören fünf kurze Texte. Sie hören jeden Text zweimal. Wählen Sie für die Aufgaben 1 bis 5 die richtige Lösung A, B oder C. Nummer 1. Frau König ist am Telefon. Guten Tag, Frau König. Ja, guten Tag. Also. Ich habe mit meinen Kollegen keine Probleme. Wir verstehen uns gut, können gut miteinander reden. Wir teilen uns die Arbeit gerecht ein. Auch mit den Arbeitszeiten ist alles klar. Man muss nur höflich und freundlich sein. Dann gibt es keine Diskussionen. Und wenn mir etwas nicht passt, dann sage ich es Ihnen. Frau König ist am Telefon. Guten Tag, Frau König. Ja, guten Tag. Also, ich habe mit meinen Kollegen keine Probleme. Wir verstehen uns gut, können gut miteinander reden. Wir teilen uns die Arbeit gerecht ein. Auch mit den Arbeitszeiten ist alles klar. Man muss nur höflich und freundlich sein. Dann gibt es keine Diskussionen. Und wenn mir etwas nicht passt, dann sage ich es Ihnen. Nummer 2. Hallo Tim, hier ist Jonas. Ich habe ein Problem. Wir müssen über meine Abreise sprechen. Ich will ja die nächsten sechs Monate in England verbringen. Ich möchte dich fragen, ob meine Katze so lange bei dir bleiben kann. Meine Schwester kann sie nicht nehmen, weil sie von den Katzenhaaren sofort krank wird. Du kennst sie doch. Bitte ruf mich an. Hallo Tim, hier ist Jonas. Ich habe ein Problem. Wir müssen über meine Abreise sprechen. Ich will ja die nächsten sechs Monate in England verbringen. Ich möchte dich fragen, ob meine Katze so lange bei dir bleiben kann. Meine Schwester kann sie nicht nehmen, weil sie von den Katzenhaaren sofort krank wird. Du kennst sie doch. Bitte ruf mich an. Nummer 3. Hallo Anne, hier ist Claudia. Ich kann heute Nachmittag nicht kommen, weil ich mit meinem Mann zusammen arbeiten muss. Wir wollen die Garage ausräumen, sauber machen und das Auto waschen. Das dauert bestimmt ein paar Stunden. Ich hoffe, dass du das verstehst. Ich rufe dich heute Abend an und erzähle dir alles. Hallo Anne, hier ist Claudia. Ich kann heute Nachmittag nicht kommen, weil ich mit meinem Mann zusammen arbeiten muss. Wir wollen die Garage ausräumen, sauber machen und das Auto waschen. Das dauert bestimmt ein paar Stunden. Ich hoffe, dass du das verstehst. Ich rufe dich heute Abend an und erzähle dir alles. Nummer 4 Liebe Zuhörer, auch an diesem Wochenende können Sie mit gutem und sonnigem Wetter rechnen. Bei Temperaturen um die 28 Grad sagt sich richtiges Badewetter an. Von Nordwesten weht abends ein leichter Wind. Ab Montag wird es leider kühler mit einigen Regenfällen im Osten des Landes. Liebe Zuhörer, auch an diesem Wochenende können Sie mit gutem und sonnigem Wetter rechnen. Bei Temperaturen um die 28 Grad sagt sich richtiges Badewetter an. Von Nordwesten weht abends ein leichter Wind. Ab Montag wird es leider kühler mit einigen Regenfällen im Osten des Landes. Nummer 5 Und jetzt noch eine Information für unsere Musikfreunde. Ab 20 Uhr können Sie wieder bei unserem Spiel Wer kennt das Instrument mitmachen. Wenn Sie wissen, wie die Musikinstrumente heißen, rufen Sie uns einfach an. Sie können Eintrittskarten für das Mozart-Konzert am Freitag gewinnen. Also gut zuhören beim Ratespiel um 8. Und jetzt noch eine Information für unsere Musikfreunde. Ab 20 Uhr können Sie wieder bei unserem Spiel Wer kennt das Instrument mitmachen. Wenn Sie wissen, wie die Musikinstrumente heißen, rufen Sie uns einfach an. Sie können Eintrittskarten für das Mozartkonzert am Freitag gewinnen. Also gut zuhören beim Ratespiel um 8. Ende Teil 1. Teil 2. Sie hören ein Gespräch. Sie hören den Text einmal. Was haben Peter, Sarah und ihre Geschwister im Sommer gemacht? Wählen Sie für die Aufgaben 6 bis 10 ein passendes Bild aus A bis I. Wählen Sie jeden Buchstaben nur einmal. Sehen Sie sich jetzt die Bilder an. Hallo Peter, wie war der Urlaub auf dem Campingplatz am Meer? Hallo Sarah, der Urlaub war toll. Aber ich war am Gardasee zum Surfen. Mit meiner Frau und meinem Bruder Klaus und seiner Familie. Er ist aber nur im See geschwommen. Nach einer Woche Urlaub musste er schnell wieder zurück in seine Bäckerei. Ach so, und deine Schwester? Ist die nicht mitgefahren zum Surfen? Nein. Carina war mit ihrem Freund in Spanien. Sie findet die Sprache dort so toll. Dann hat sie sicher noch besser Spanisch gelernt. Ja, und deine Schwester Maria wollte ja zuerst auch mitfahren, aber dann ist sie doch zu Hause geblieben. Ich glaube zwei Wochen Spanien war ihr als Studentin zu teuer. Und so haben Maria und Stefan auch im Sommer gearbeitet. Sogar zwei Monate lang. Stefan treibt ja gern Sport, und so hat er jeden Abend Tennis gespielt. Na ja, und du weißt, Maria hat sich viel um eure Hunde gekümmert. Ja, das war lieb von ihr. Ich möchte auch gern mehr Tennis spielen, aber ich habe leider nie Zeit. Mein Weg zur Arbeit ist sehr lang. Wenn ich mit dem Fahrrad fahre, brauche ich eine Stunde und mit dem Bus 40 Minuten. Mein Bruder Matthias hat auch das Problem. Er möchte gern Marathon laufen, aber er hat nachmittags so viel zu tun. Er muss immer für die Universität lernen und meinem Vater im Geschäft helfen. Das macht ihm nicht viel Spaß. Ende Teil 2 Teil 3 Sie hören fünf kurze Gespräch. Sie hören jeden Text einmal. Wählen Sie für die Aufgaben 11 bis 15 die richtige Lösung A, B oder C. Nummer 11. Hallo, Herr Renner, hier ist Nicole Fischer. Hallo, Frau Fischer, wie geht es Ihnen? Nicht so gut, Herr Renner. Leider kann ich heute nicht zur Probe kommen. Ich muss zum Zahnarzt. Ich hoffe, dass ich beim Konzert am Samstag wieder fit bin. Das tut mir leid. Rufen Sie mich an, wenn es Ihnen besser geht. Klar, mache ich. Nummer 12. Kann ich Ihnen helfen? Ja, ich möchte den hellblauen Bikini anprobieren. Den im Schaufenster. Geht das? Ja sicher, welche Größe haben Sie denn? Den haben wir nur in 42. Größe 38 oder 40. Ich weiß nicht. Hier sind andere Bikinis in blau und hellgrün in ihrer Größe. Schade, die Farben gefallen mir nicht. Nummer 13 Guten Tag, Herr Krüger, wie geht es Ihnen? Ich habe mich beim Sport verletzt. Lassen Sie mal sehen, der Fuß ist ja richtig dick. Tut Ihnen das Bein auch weh? Und der rechte Arm ist ja ganz blau. Das ist nicht so schlimm, aber der Fuß... Was kann ich tun? Sie müssen ein paar Tage ruhen. Am besten, Sie legen Eis auf den Fuß. Nummer 14. Entschuldigung, ich suche die Jugendherberge. Bin ich hier richtig? Nein, die ist in Nummer 34. Das ist das nächste Haus. Hier ist im ersten Stock ein Kulturzentrum. Ah ja, danke. Und was ist hier im Erdgeschoss? Wir haben hier einen Kindergarten. Und die Jugendherberge ist nebenan. Ah ja. Auf Wiedersehen und vielen Dank. Nummer 15. Sagen Sie mal, war das Fotografieren schon immer Ihr Hobby? Ich habe vor sechs Monaten damit angefangen. Ich habe eine Ausstellung gesehen. Die fand ich toll. Und so habe ich es auch versucht. Sie machen wunderbare Fotos. Haben Sie einen Kurs besucht? Das wollte ich zuerst. Aber dann hat mein Cousin mir alles gezeigt. Der ist Modefotograf. Ende Teil 3. Teil 4. Sie hören ein Interview. Sie hören jeden Text zweimal. Wählen Sie für die Aufgaben 16 bis 20. Ja oder Nein. Lesen Sie jetzt die Aufgaben. Heute haben wir Ines zu Gast. Ines, Sie kommen aus Portugal und was machen Sie hier in Deutschland? Ich bin als au nach Deutschland gekommen. Ich arbeite für eine sehr nette Familie mit zwei Kindern. Die sind drei und sechs Jahre alt. Welche Aufgaben haben Sie? Ich spiele vor allem mit den Kindern und passe tagsüber auf sie auf. Am Wochenende und abends habe ich frei. Und gefällt es Ihnen bei der Familie? Oh ja, ich habe ein schönes Zimmer mit Blick auf den Garten. An der Wand ist ein großer Spiegel und ich darf auch die Fotos von meiner Familie und meinen Freunden aufhängen. Warum sind Sie nach Deutschland gekommen? Haben Sie in der Schule Deutsch gelernt? Ja, aber nur drei Jahre lang. Ich habe zuerst Spanisch und Englisch gelernt. Ich möchte diese Fremdsprachen gut können. Haben Sie denn hier auch Sprachunterricht? Ja. Ich besuche zweimal pro Woche einen Deutschkurs. Da treffe ich interessante Leute. Das macht mir Spaß. Gut. Wie lange möchten Sie in Deutschland bleiben? Ich möchte gern sechs Monate hier bleiben. Haben Sie schon Pläne für das nächste Jahr? Ich möchte noch sechs Monate in England verbringen. Danach gehe ich nach Portugal zurück und studiere an der Universität. Ich möchte gern Dolmetscherin werden und später in Brüssel arbeiten. Ich wünsche Ihnen viel Glück. Heute haben wir Ines zu Gast. Ines, Sie kommen aus Portugal und was machen Sie hier in Deutschland? Ich bin als Au-pair-Mädchen nach Deutschland gekommen. Ich arbeite für eine sehr nette Familie mit zwei Kindern. Die sind drei und sechs Jahre alt. Welche Aufgaben haben Sie? Ich spiele vor allem mit den Kindern und passe tagsüber auf sie auf. Am Wochenende und abends habe ich frei. Und gefällt es Ihnen bei der Familie? Oh ja, ich habe ein schönes Zimmer mit Blick auf den Garten. An der Wand ist ein großer Spiegel und ich darf auch die Fotos von meiner Familie und meinen Freunden aufhängen. Warum sind Sie nach Deutschland gekommen? Haben Sie in der Schule Deutsch gelernt? Ja, aber nur drei Jahre lang. Ich habe zuerst Spanisch und Englisch gelernt. Ich möchte diese Fremdsprachen gut können. Haben Sie denn hier auch Sprachunterricht? Ja. Ich besuche zweimal pro Woche einen Deutschkurs. Da treffe ich interessante Leute. Das macht mir Spaß. Gut. Wie lange möchten Sie in Deutschland bleiben? Ich möchte gern sechs Monate hier bleiben. Haben Sie schon Pläne für das nächste Jahr? Ich möchte noch sechs Monate in England verbringen. Danach gehe ich nach Portugal zurück und studiere an der Universität. Ich möchte gern Dolmetscherin werden und später in Brüssel arbeiten. Ich wünsche Ihnen viel Glück. Ende Teil 4